Wander, die Stadt hoch auf dem Berg. Mit tiefen Schluchten bis zu 160 Meter. Mit einer alten Brücke, die verbindet. Ronda ist ein magischer Ort. Anziehend für Reisende, für Menschen, die das Außergewöhnliche suchen. Anziehend für Künstler wie Rainer Maria Rilke. Wenn das Erleben mit seiner Schönheit berührt, möchte man die Zeit anhalten. Leise weht ein erstes Blühen von den Lindenbäumen, und in meinen Träumen kühn seh ich dich im Laubengrün, hold im ersten Muttermühen Kinderhemdchen säumen. Singst ein kleines Lied dabei, und dein Lied klingt in den Mai. Blühe, blühe, Blütenbaum, tief im trauten Garten. Blühe, blühe, Blütenbaum, meiner Sehnsucht schönsten Traum will ich hier erwarten. Blühe, blühe, Blütenbaum, Sommer wird dir's zahlen. Blühe, blühe, Blütenbaum, schau, ich säume einen Saum hier mit Sonnenstrahlen. Blühe, blühe, Blütenbaum, balde kommt das Reifen. Blühe, blühe, Blütenbaum, meiner Sehnsucht schönsten Traum, lehr mich ihn begreifen. Singst ein kleines Lied dabei, und dein Lied ist lauter Mai. Und der Blütenbaum wird blühen, blühen vor allen Bäumen. Sonnig wird dein Saum erglühen und verklärt im Laubengrün, wird dein junges Muttermühen Kinderhemdchen säumen. Wer die Einheit mit der Natur sucht, kann sie hier finden. Wenn Ronda die lebendige Vergangenheit sucht, hat sie schon gefunden. Mir ist oft, dass ich fragen müsst: Du, Mutter, was hast du gesungen, ehe deinem blassen, blonden Jungen der Schlaf die Wangen warm geküsst? Hattest du damals sehr viel Gram? Und weißt du, wie du aufgesprungen, wenn deinem blassen, blonden Jungen im tiefen Traum ein Weinen kam? Rainer Maria Rilke verbrachte einen Winter hier. Das milde Klima und die Höhenluft sollten seine Gesundheit stärken. Oh, wie ist alles fern und lange vergangen? Ich glaube, der Stern, von welchem ich Glanz empfange, ist seit Jahrtausenden tot. Ich glaube, im Boot, das vorüberfuhr, hörte ich etwas Banges sagen. Im Hause hat eine Uhr geschlagen. In welchem Haus? Ich möchte aus meinem Herzen hinaus unter den großen Himmel treten. Ich möchte beten. Und einer von allen Sternen müsste wirklich noch sein. Ich glaube, ich wüsste, welcher allein gedauert hat.
welcher wie eine weiße Stadt am Ende des Strahls in den Himmeln steht. Eine kleine Gasse erinnert an seinen Aufenthalt. So bin ich nur als Kind erwacht, so sicher im Vertrauen, nach jeder Angst und jeder Nacht dich wieder anzuschauen. Ich weiß, so oft mein Denken misst, wie tief, wie lang, wie weit, du aber bist und bist und bist, umzittert von der Zeit. Mir ist, als wär ich jetzt zugleich Kind, Knab und Mann und mehr. Ich fühle, nur der Ring ist reich durch seine Wiederkehr. Ich danke dir, du tiefe Kraft, die immer leiser mit mir schafft, wie hinter vielen Wänden. Jetzt ward mir erst der Werktag schlicht und wie ein heiliges Gesicht zu meinen dunklen Händen. Auf unserem Weg über die sichere Brücke in die Altstadt holen uns demonstrierende Schulkinder ein. Sie skandieren auf Spanisch, auf dem Transparent steht es auf Englisch, 1 Million Step by Step und auf Spanisch unterschrieben Unser Vater Jesus. Das heißt, Gerüchte zufolge sollen wir mehr zu Fuß gehen und weniger Auto fahren. Frühling ist wiedergekommen, die Erde ist wie ein Kind, das Gedichte weiß. Viele, oh viele, für die Beschwerde langen Lernens bekommt sie den Preis. Streng war ihr Lehrer, wir mochten das Weiße an dem Barte des alten Manns. Nun, wie das Grüne, das Blaue heiße, dürfen wir fragen? Sie kann's, sie kann's. Erde, die frei hat, du Glückliche, spiele nun mit den Kindern. Wir wollen dich fangen, fröhliche Erde, dem Frohsten gelingt's. Oh, was der Lehrer sie lehrte, das viele, und was gedruckt steht in Wurzeln und langen, schwierigen Stämmen, sie singt's, sie singt's. In der kleinen Kirche in der Altstadt können die Fremden noch die tiefe Frömmigkeit der Spanier in Ronda spüren. Wir dürfen dich nicht eigenmächtig malen, du Dämmernde, aus der der Morgen stieg. Wir holen aus den alten Farbenschalen die gleichen Striche und die gleichen Strahlen, mit denen dich der Heilige verschwieg. Wir bauten Bilder vor dir auf wie Wände, so dass schon 1000 Mauern um dich stehen. Denn dich verhüllen unsere frommen Hände, so oft dich unsere Herzen offen sehen. Wer den berühmten, auch berüchtigten Stierkampf sucht, findet vorerst ein Pferd. Ein Pferd dient als Werbung für den kommenden Kampf. In Ronda wurden die allgemeinen Regeln in der Arena für ganz Spanien festgesetzt.
Aber gehört dieser Stierkampf nicht schon der Vergangenheit an? Der Kampf auf Leben oder Tod bringt hohe Anerkennung. Nicht im Dunkel schmählich erschlaffen, im Lichtgefunkel leben und schaffen, nur im Verstecke nicht müd versiechen, kränkeln und kriechen, nur das nicht. Richte und recke auf dich zum Licht, siegende Sonne hält dir die Brust, wogende Wonne wird dir bewusst. Unter der Decke ängstlicher Kleinheit wärmt sich Gemeinheit. Nur das nicht. Richte und recke auf dich zum Licht. So wie des Lichtes Funken sich heben, sieh des Gedichtes rhythmisches Schweben, dass es dich wecke aus deinen Träumen. Zaudern und säumen, nur das nicht. Richte und recke auf dich zum Licht. Das Ringen um Streben, Sollen oder Wollen im Leben weicht bald der Frage, wohin führt mich mein Weg? Woher komme ich, wohin gehe ich, ergibt das Leben einen Sinn? Mauern und verschlossene Türen führen zur Suche nach neuen Wegen. Die ersten Keime sind, die zarten, im goldenen Schimmer aufgesprossen. Schon sind die ersten der Karossen im Baumgarten. Die Wandervögel wieder scharten zusammen sich an der alten Stelle. Und bald stimmt ein auch die Kapelle im Baumgarten. Der Lenzwind plauscht in neuen Arten, die alten wundersamen Märchen. Und draußen träumt das erste Pärchen im Baumgarten. Der Ausblick auf eine andere Welt, voll mit Naturschönheiten von Ronda, voll mit Gedichten von Rainer Maria Rilke. Eine fantasievolle Welt eben. Wir saßen beisammen im Dämmerlichte. Mütterchen, schmeichelte ich. Nicht wahr, du erzählst mir noch einmal die schöne Geschichte von der Prinzessin mit goldenem Haar? Seit Mütterchen tot ist,
Durch dämmernde Tage führt mich die Sehnsucht, die blasse Frau, und von der schönen Prinzessin die Sage, weiß sie wie Mütterchen ganz genau.